Auvitiri. Shiraspiritosatz zu Ark, dem normalen, natürlich. Was sonst? Gucken mer mal, wie's ausschaut. Ich hoff, dass mer jetzt mein PC net so hört, weil der tut irgendwie grad übelst laut. Der tut grad wie so e halbes Atomkraftwerk. Den mer mal da, weil uns is kalt. Den mer uns mal e bissel aufwärmen. So, jetzt schaut's gut aus, gell? Jawohl. Eine Rauchschwaden kommt da auf, ey. So, okay. Jetzt wissen mer auf alle Fälle, was das da is. Das sind irgendwie so Kisten. So Versorgungskisten. Wie schaut's da weiter aus? Mal öffnen, da is, glaub ich, nix drin, gell? Da haben wir das eine. Ach, da haben wir auch noch, gell? Kann man das teilen? Probieren. So. Jetzt gehen wir wieder da her. Was kann man denn eigentlich so herstellen? Ich muss mal kurz gucken. Levelaufstieg haben wir jetzt keinen gehabt. Was braucht man für das Kristall? Keine Ahnung, wo wir das herkriegen. Das war, glaub ich, ganz, also das war ganz praktisch. Wie schaut's mit dem aus? Fasern. Ach, den kann man mal machen, gell? Okay, wir eigentlich, na, da braucht man erst Level 9 für das. Das sind die Bolas, hab ich gemerkt. Die brauchen ja doch eigentlich so einen Sattel. Ich hab keine Ahnung, was ein Phiomia ist. Das hab ich vergessen. Was ist das? Entdecker-Notizen. Aha. Ey, da hab ich mal irgendwo was gefunden, glaub ich, oder? Kann das sein? Kann das sein? Ah, ja, da. Stimmt, das hab ich mal gefunden. Pachyrhinosaurus. Das hab ich mal gefunden. Ah, das weiß ich noch. Da war ich einmal privat drin. Die ganze Zeit. Der ist echt cool. Time Late Cretaceous Diät, wie viel? Interessant. Was ist denn mit euch los schon wieder? Kackst du da immer einfach rum, oder was? Das Spooky. Was? Aktiviere Wandern zum Powern, ja, genau. Weil ich jetzt halt möchte, dass du da wanderst. Dann mal so. Ich frag mich immer, wie man das anders machen kann. Das kann man doch sicher anders auch. T. Schon zum Essen. Ach, essen müssen wir. Hoho, gut, dass ich da bin. Und da. Das muss da rein, okay. So. Ach, das lassen wir ja auch. Müssen wir ein bisschen Fasern sammeln. Stein, ja, genau. Oh, 31 Fasern, 56. Da ein echter Bohr irgendwie. Ich muss mal schauen, wie das ist. Ob das wir nicht ein bisschen da mehr rauskriegen. Bei Fasern kriegst du echt wenig. Ist mir so aufgefallen. So, gehen wir mal wieder runter. Das schaut schon so hart aus, ey. Einfach mal ein Lagerfeuer auf dem Stroh gemacht. So, was machst jetzt du? Alter. Eve-Inventar, so. Ah, du magst das rohe Fleisch. Okay. Also hoff ich mal. Dilophosaur. Vorfahren anzeigen. Aha, wilde Vorfahren. Interessant. Mutterlinie, Vaterlinie. Aha. Interessant. Interessant. Was war das? Das wollt ich nicht. Hey, da muss ich wieder anders aufmachen. Ah ja, das war das. Tun mer mit die da eini zu dir. Was denn das? Ist um ein klein wenig Nahrung, also kannst du auch einen eigenen Mejoberry-Busch anpflanzen. Kann in kleinen, mittleren und großen Pflanzen. Aha. Was ist das? Azylbeerensamen. Essen um kleinen Wert. Okay, das tun mer aa wieder weiter eini. Ich hoff mal, dass das net frisst. Haben wir da noch irgendwas? Das sind Fäkalien. Öl, Rohstoff. Ah, das ist das Ding. Das tun mer da um. Wie viel kann das tragen? 250, da können wir schon ein bissel was eini da. Stimbeere, die tun mer da eini. Das kann man eigentlich beim anderen eini da. Ach, wir haben 73 Leder haben wir jetzt. Was ist das? Wunderkerze. Funken für den Fernkampf. Kann man eine Fackel. Aha, interessant. Really? Yeah! Schaut euch das an, eine Wunderkerze. Yeah! Alter, das da ist so. Ja, hey. Da muss ich mal noch irgendwie schauen, was das jetzt hat. Kartoffelsaat, ja geil. Das tun mer übertragen. Das tun mer übertragen. Übertragen, übertragen, übertragen. Bin jetzt überlastet? Nein, gell. Dann Fasern. Ach, Brillen. Nerdbrille Skin. Immer bitte an eines Helms oder eine Mütze finden. Leichtfüßig und spröde, verpasst es aber immer noch. Ah, okay. Ja, kann ich das da so machen, oder was? Eine Nerdbrille Skin. Ah, okay. Ein unverarbeiteter Klumpen. Boah, hey, das, den machen wir da rüber. Wie schaut's aus? Gewicht. Oh. Oh. Also war viel mehr Gewicht drin, ist mir gerade so eingefallen. Ach, die Beeren wollten wir drin, meine Leute. Kann man das irgendwie anders machen? Dann einfach mal die da um, weil sonst iss ich die noch aus Versehen. Da hab ich keine Lust drauf. Nee, nee, da hab ich keine Lust drauf. Was wollt ich jetzt machen? Herstellung. Ah ja, den wollt ich auch machen, gell? Was ist das? Stahlfackel. Drei. Vier. Ja, das muss jetzt, so muss jetzt schon hier haben, gell? Vier Stahlfackeln. Was brauchen wir denn da noch machen? Ach, den kann man jetzt auch machen, gell? Den Schlafsack. Haben wir eigentlich irgendwas noch nicht gemacht? Füße haben wir, glaub ich, noch nicht gemacht, gell? Beine haben wir. Und sonst haben wir alles, ja. Was ich mir anschaut. Machen wir das einmal und dann haben wir endlich mal die Rüstung komplett. Wieso ist jetzt das nicht da drin? Hä? Aha. Was ich wahrscheinlich nicht verstehe. Wir können wieder einfach so. Oh, wir können, glaub ich. Was ist das? Ein Parasaurus-Sattel. Wie viel haben wir? 10. Aber wir brauchen erstmal das. Das ist ganz wichtig, ist mir, glaub ich, einfach mal. Da können wir sogar machen, gell? Machen wir einfach mal sechs. Ist ja wurscht. Das tun wir mal da hin. Das tun wir da hin und dann die Fackel tun wir mal da hin. Hey, gell? Yeah, Wunderkerze. Wie kommt man auf so eine Idee, Leute? Sieben. Zickenbehausung. Ah ja. Aber, hä? Ach, da unten ist es. Ach, da muss ich ja wieder Huiz eini do wahrscheinlich, gell? Dass es überhaupt geht. Ich muss sagen, ich kann da wirklich mein Feuer spendet Licht und erwärmt die Umgebung. Ja, das schon, aber hä? Warum, da kann man, ich würd sagen, ich kann in eine Standfackel Fleisch einischmeißen und mein Zeig machen. Nicht, oder? Ich hoff mal nicht, dass das geht. Ich muss halt eh schon ein bissel kürzere Folge machen. Einfach eine. Sieben. Ach, machen wir einfach mal so. Okay, da kann ich nicht mehr sitzen. Interessant. Ach, da muss ich, nee. Er dort steht. Okay, ja, genau. Das schaut echt gut aus. Das gefällt mir jetzt sogar wirklich gut. Ja, du Kleiner. Kleiner Kothaufen. Und da machen wir jetzt auch noch einmal hier. Wenn's gehen, gangert. Teil 1, 2, 3, 4, 5. Okay, das war nicht viel, ist jetzt auch wurscht. Raus da. Ah, jetzt hat der, warum ist, hä? Ich hab doch, mein Gott, hey. Was, ich check's einfach nicht. Menge aufteilen. 1, 2, 3, 4, 5. Das waren schon fünf. Tee, entzünden. Stapel abteilen, Menge 1, 2, 3, 4, 5. Jawohl. Übertragen. Feuer entzünden. So. Hab ich das innere Feuer gelöscht? Oder ist das jetzt einfach. Ah. Was soll ich da damit? Okay. Probieren. Das ist das ja. So. So, dann brauchen wir Water. We need water. What? Hä? Ach, die Vogel hat mich abgeschnitten. Hat der grad ernsthaft mehr? Really? So ein arschiger Arsch. Ist eigentlich irgendwo so ein großer? Hallo? Hallo? Der ist zu groß. Jetzt sind auf einmal keine Großen mehr da, gell? Letzte Folge waren sie überall. Und jetzt warten sie wieder nirgends. Dann mal drei her. Das ist pseudo-groß. Was bist du eigentlich? Moshops. Oder Moshops. Da mann doch jetzt mal so groß. Weißt du, was ich mein? Hä? Ah, ich hab keine Energie. Weißt du, die, wo jetzt die ganze Zeit bei uns waren, die, wo ich nicht umbrocht gekriegt hab. Da war, glaub ich, eins, oder? Na, das ist wieder. Ah, doch, da ist so ein. Na? Oder? Was bist du? Männlicher Pachy. Was bist du? Muss man hier rausfinden, was das alles für Viecher sind da. Hab ich jetzt ein Parasaurus, das Ding da. Phiomia. Ja, das ist der. Da brauch ich halt das. Jawohl, da brauch ich das da jetzt wieder hier. Sieben. Ah, super, hab ich das getroffen. Sorry. No. Ja. Genau. Mal ein bissel umgehen. Eh klar, natürlich flieht er dann volle Kanne. Mein Gott, hey. Das gibt's ja nicht, hey. Mich aa so ein scheiß Parasaurus mal tamen, aber na. Hab ich jetzt ernsthaft alle verschmissen? Really? Was brauch ich da dafür? Fasern. Mir gehen immer bloß Fasern aus. Das ist mir schon mal aufgefallen. Jetzt aber alle verschmissen, gell? Gibt's nicht. Was? Was ist denn da jetzt los? Was möchtest du jetzt? Ja klar, das ist ein Raptor. Genau. Das gibt's ja nicht. So ein arschiges Spiel. Der war nochmal. So, hoffentlich haben wir jetzt wieder an der gleichen Stelle. Jawohl. Mein Gott, jetzt ist auf einmal ist da hinten ein Raptor auf einmal. Hab ich die vorgeschlagen? Na, schaut nicht so aus. Hä? Wo ist jetzt, wo ist mein Zeug? Ey, das ist so ein Riesending. Das gibt's ja nicht, hä? Was? Da bist du einmal unterwegs und nicht was. Und was passiert? Dich greift der fucking Raptor an. Wenn jetzt da vorne mein Zeug nicht liegt, sondern das irgendwo hiepackt ist oder weg ist, dann frag ich mich aber. Da jetzt seh ich es, Gott sei Dank. Jetzt möcht ich diesmal wieder zurückkommen. Mir scheißegal. Da farmst du ein bissel Zeug, auf einmal greift dich ein Raptor an. Wow. Klar, danke. Du möchtest mich so verarschen, ey. Drecksraptor, ey. Meine Fresse. Scheißdreck do, ey. Zefix, ey. Toll. Kann ich gleich wieder alles hineifarmen, weil's eh wurscht is. Was is do? Irgendein Kack vielleicht, ha? Ja, und jetzt? Was is do? Gar nix. Was mit dir? Brontosaurus, ja? Seh. Dass du Brontosaurus bist. Mein Gott, ey. Sagst du, wenn ich jetzt wieder stirb? Wegen so einem anderen Drecksviech. Was fehlt mir da noch? Stroh fehlt mir und Holz. Ja, da liegt ja kein Holz rum. Ach, das Dings mal schon die ganze Zeit. Was fehlt mir denn für das jetzt schon wieder? Ein Feuerstein fehlt mir da. Klar, da brauch ich einen Feuerstein für. Für Steinaxt brauch ich unbedingt einen Feuerstein. Ja, ich kann nicht laufen während die Ding. So. Klar, Level 15, was denn sonst? So, die haben noch ein bissel Farmen da. Gibt's ja nicht, hey. Da möcht ich auch ein Viech tamen. So, also, hab ich die bis Dienstag wieder bei Ark. Ich werd wahrscheinlich diesmal ein bissel vorfarmen, wenn ich Zeit hab. Und hoffentlich hab ich ja Zeit. Also, hab ich die Ehre, schön, dass du da warst.